Ui. Hallo, liebe Kinder, geht's euch allen gut und sind ihr alle gesund? Ah, da sehe ich ja grad, dass die Anouk zuschaut. Hallo Anouk, geht's dir gut? Jetzt fällt mir aber etwas auf. Kann sein, dass du deine Zähne grad nicht mehr so super fest gern zweimal am Tag putzen. Das ist aber nicht schlau. Komm mal mit, dann zeig ich's dir. Deine Zähne sind nämlich wie kleine Sterne, die strahlen. Und wenn sie zweimal am Tag putzt, glänzen sie besonders hell und bringen alle zum Staunen. Und hast du gewusst, dass das Zähneputzen auch gegen die bösen Kariesmonster hilft? Schau, da fliegen ja grad zwei um. Kennst du die? Die leben in Süßigkeiten wie Glasse und Guetzli. Und das isst du ja, glaub, besonders gern, oder? Wenn du deine Zähne nicht putzt, tanzen die Kariesmonster drauf rum und machen Löcher drin. Das kann dann ganz schön wehtun. Also, liebe Anouk, darum ist es ganz, ganz wichtig, dass du Sorge zu deinen Zähnen gibst und sie zweimal am Tag sauber putzt. Das ist, glaub ich, dein Zahnbürstchen, oder? Dann stellen wir doch grad mal das Wasser an und fangen jetzt gut an verputzen. Und wenn du wieder mal keine Lust hast, denkst an mich und lütest mir doch grad an, dann können wir sie zusammen putzen. Ui, tschüss!